Ja, hallo liebe Fahrradfreunde, hier ist mein neues Fahrrad. Das Problem, oder wenn es ein Problem ist, es ist ziemlich helles und abends dann auch reflektiert beim Wildcampen. Und es soll ein Gangsterfahrrad werden. Gangsterfahrrad? Und welche Farbe nehmen wir dann? Sprühen wir es an. Mit Schwarz. Wieder mal ist Wochenende, da fahr ich gerne zelten. Eile drum riskiere ich, mein Weg für übermeeren. Dort lädt nämlich ein Gespenst mit dem Namen Emil. Es frisst gerne Pragerleut, sonst ist es ein Schlemel. Schlemel, Emil, schleiht sich an die Beute. Schlemel, Emil, wen schnapp er sich heute? Schlemel, Emil, knirrt schon mit den Zähnen. Schlemel, Emil, saug des Opfers Tränen. Doch auf Schlemel, Emil, hab nicht immer diese Kraft. DDT wird gewohnt, der da hat nur die Landwirtschaft. So, erste Spüldosis alle. Jetzt war ich mal schnell einkaufen gewesen. Und jetzt hab ich zwei gekauft. Schlemel, Emil, schreit sich an die Beute. Schlemel, Emil, wen schnapp er sich heute? Schlemel, Emil, knirrt schon mit den Zähnen. Schlemel, Emil, saug des Opfers Tränen. Doch auf Schlemel, Emil, hab nicht immer diese Kraft. DDT wird gewohnt, der da hat nur die Landwirtschaft. Ich darauf, oh, das ist fein, brauch dazu nur eines. DDT und Hubschrauber, ich arbeite sauber. Morgens war dann beides da, lustig war die Reise. Auf Emil fällt weiser Staub, DDT wird leise. Schlemel, Emil, der vom Weg verfolgte. Schlemel, Emil, macht nicht mehr Revolte. Schlemel, Emil, spiel nur noch den Zahnen. Schlemel, Emil, bald spricht er sein Amen. Emil ist gefangen und ich hab ihn fest, jo. Gut ist hier der Krone, ich verkauf ihn an den Sohn. So, jetzt bin ich fertig. Alles mal geprüft. Ich finde, das sieht richtig cool aus. Hat was. Wollen wir nochmal näher heran gucken gehen? Klar, wa? Los. Ich hab ihn fest, jo. Und gut ist hier der Krone. Ich verkauf ihn an den Sohn. Untertitelung des ZDF für funk, 2017